Was? Lack gerade keine Ahnung was Islam ist. Lack schäm dich, du Schereffis. Bedeck dich. Bedeck dich, Aib, was du machst. Am jüngsten Tag musst du dich vor Allah verantworten. Das ist wirklich Aib, ja? Hör mal auf, haltet. Schäm dich. Schäm dich. Schäm dich. Die haben deine Kinder weggenommen, die sind in Heim, deine Kinder. Deine Kinder sind in Heim. Ey, mach das mal leise, Memo. Leute, wer soll dieser besoffene Typ ernst nehmen, Junge? Wallah. Deine Kinder sind in Heim, in Heim, in Heim. Die haben deine Kinder weggenommen. Du bist besoffen, du nimmst Alkohol, du trinkst Alkohol. Eine wie du ist besoffen. Schwimm dich. Hamza, eine Frage, Hamza. Du sitzt auf TikTok. Du sitzt auf TikTok. Du sitzt auf Flasche. Du sitzt auf TikTok. Mach nicht. Du redest noch mit anderen Männern. Und redest über Schörerf und Namus. Schäm dich, dann deine Kinder weggenommen. Haram. Aib. Aib schäm dich. Warum hast du nicht so eine große Presse vor Barello? Warum kannst du nicht bei Barello gespielt? Du sitzt auf Flasche. Späße. Warum setzt du dich vor Barello auf Flasche? Hä? Warum kannst du nicht mit Barello so groß reden, du Köpäck? Lässt dich von 20 Schäden auf Flasche. Du bist auf Flasche. Schäm dich, Mann. Aib. Die haben deine Kinder genommen. Die sind in Heim, Mann. Schäm dich, Mann. Schäm dich, Mann. Die haben Bauchmuskeln, sagt der. Ein bisschen. Ja, Mann. Ich hab gesehen, die haben Bauchmuskeln. Die haben deine Kinder genommen. Schäm dich. Ey, Hamza's plattes Schäden. Hamza's plattes Schäden. Hamza's plattes Schäden. Wann ein Aib, was du machst? Hamza, wir haben einen Schäden. Ich weiß gar nicht, was ich sagen soll. Eben kannst du nicht. Du hast Kinder, du hast Kinder. Geh hol deine Kinder zurück, anstatt auf TikTok zu sein. Auf Flasche zu sein. Den ist mein Bauch, Hamza. Mach mal einen Livestream. Weil man hat auch einen Schäden. Das ist wirklich nicht. Du bist ein verheiratet. Wann du. Du bist eine verheiratet. Du hast Kinder. Schäm dich, wie du dich weißt. Ich bin nicht verheiratet. Schäm dich, Wann. Schäm dich. Schäm dich. Du zeigst deine Haut. Du zeigst deinen Bauch. Eib, Eib, Eib. Hast du keinen Garaf? Du hast keinen Garaf? Kein Garaf? Kein Garaf? Namus zwischen Beine Bruder. Du zeigst deinen Bier auf Lange. Du zeigst dein Bier auf Lange. Das ist kein Namus, Bruder. Zeigst deinem Bierbach, sagt er. Hey, Memes. Hamza.